Oh Mann, jetzt macht er auch noch ein Video zu Ghosts. Ja, ihr seht richtig, ich mache auch ein Video zu Call of Duty Ghosts. Ein weiterer Vollpfosten, der eure Abo-Box mit dem Game zuspammt. Aber ich habe eigentlich nicht vor zu spammen, sondern einfach am Anfang ein Video rauszuholen. Ihr habt auch schon gemerkt, dass die Qualität recht schlecht ist. Ich habe Probleme mit dem Aufnehmen, sehr grosse sogar. Also Audioqualität sollte eigentlich stimmen, aber Bildqualität ist nicht so toll. Also müsst ihr vielleicht halt einfach im kleinen Fenstermodus schauen und nicht auf Vollbild. Und ja, ich hoffe, es gefällt euch trotzdem und ich weiss, dass es auch ein bisschen ein hergeklatschtes Video ist, aber das ist auch eigentlich so gedacht. Also, es soll einfach als erstes Video halt so ein bisschen einen Abschuss von hinten muss machen. Es soll einfach als erstes Video halt so ein bisschen, halt eben, wie gesagt, einfach das Video als Video sein. Nicht bestimmt, keine bestimmte Serie, aber halt einfach das Video. Okay, der hat mich gesehen. Scheiße. Und nachher, wenn ich die Idee für eine bessere Serie habe, oder eine genaue Idee, dann sage ich das dann, oder beziehungsweise dann mache ich das dann als Serie und dann tue ich einfach so Videos hergammeln. Also das ist jetzt schon nur eine Ausnahme für den Anfang. Und ich schaue mal, was ich machen kann. Ich muss sagen, ich habe jetzt etwa 560 Spiele gespielt, nicht immer so gerissen. Also ich glaube, das Beste, was ich bis jetzt erreicht habe, ist es 46-16, also geht eigentlich. Ich habe schon etwa fünfmal Hung erreicht, beziehungsweise Hung, es ist ja nur ein Hung. Schau, wo ist der her? Wir haben hier Angst gerade. Und insgesamt muss ich sagen, es könnte schlimmer sein, aber es könnte viel besser sein. Gerade wenn man beachtet, wie viel Geld so ein Drecksgame eigentlich kostet und was für ein hure hohes Budget als die sicher haben und was für eine Scheiße sie daraus machen. Lol. Das ist jetzt schnell gegangen. Auf jeden Fall, Pluspunkte. Pluspunkte ist, Scheiße, was sind Pluspunkte? Pluspunkte sind, fallen mir jetzt gerade nicht direkt ein, weil ich irgendwie am Gamen bin. Aber nachher, ja. Sobald ich nicht mehr am Gamen bin, kann ich auch etwas, lol, der hat mich jetzt erschrocken. Kann da etwas dazu sagen, aber jetzt bin ich noch am Gamen. Und ja, kann ich fangen die Negativpunkte sagen, weil es ist ja ziemlich bekannt, dass, wenn man gamet, dass man eher kann flamen als loben. Und ich muss sagen, der negativste Punkt für mich, die Grafik ist beschissen. Ehrlich gesagt. Also, es erinnert mich eher an einen Rückschritt als an einen Fortschritt. Und, also, was gibt's noch? Die Sounds sind ja ziemlich beschissen. Was, Leute, ich habe meinen Feldauftrag nicht können lesen. Auf jeden Fall, insgesamt eher schlecht als gut, aber man kann es spielen. Und ich meine, ich bin auch so ein Fanboy, nein, eigentlich überhaupt nicht, aber ich muss es ja jetzt sein. Auf jeden Fall mache ich jetzt auch da Videos und dann habe ich sie ja fast müssen kaufen. Aber ich weiß ja jetzt auch nicht, wie viel es noch dazu wird kommen. Jetzt seht ihr vielleicht gerade zuerst mal einen Hung. Ich tue jetzt. Nein! Hure so. Nein, das Wort sagen wir nicht, aber ein bisschen blöder Mensch. Ja, ist ja logisch gewesen, wenn sie dort herstellen, aber was soll's. Auf jeden Fall, man geht übel schnell down. Also so richtig, richtig schnell. Und ja, es ist eigentlich ehrlich gesagt ziemlich scheiße, dass man so schnell down geht, aber ja, muss man auch jetzt damit leben, das werden sie auch nicht mehr ändern. Und ihr seht schon, mein Aim ist göttlich wie immer, wie in jedem COD bis jetzt. Aber eigentlich bin ich, was habe ich, was 9:8, ja, nein, es könnte eben schon besser sein. Leider, leider. Mir ist so schnell down. Okay, es war schon ein Sniper gewesen, aber insgesamt ist man gleich viel zu schnell down. Was ich auch noch muss sagen, ich bin leider, leider schon mit dem ersten Hacker in die Lobby gekommen. Ist auch eine recht lustige Geschichte. Ich gehe so ins Game, dann ist dort einer. Killt mich, dann Killcam hat er irgendwie so wirklich 20 Perks oder so. Dann alle im Chat so fragen, so, was soll das und so. Und dann ein anderer vom anderen Team, der nichts hat gewusst, hat gedacht, ah, okay, der hat auch einfach ein bisschen mehr Perks, hat so gesagt, ah, Specialist Bonus, und dann alle so, ja, aber nicht so, nicht irgendwie 50 Perks oder so. Und dann hat er angeschrieben, ja, er hat Hardened Edition gekauft. Das ist so eine Edition, die man kann kaufen kann. Die kostet, glaube, 120 oder so. 120 Dollar, wenn ich mich nicht täusche. Und ja, der hat gesagt, er hat die gekauft und wegen dem hat er so viele Perks. Und natürlich ist er zuerst mal fett zugeflamed worden von allen, weil das ja logischerweise nicht kann sein. Und nachher haben wir eben ein bisschen zugeflamed und gesagt, ja, es kann nicht sein, er hat fressen, scheiß Hacker, so wie halt kleine Kinder im COD flamen. Und dann seine Antwort war, ja, das nennt man halt Wohlstand. Also, wenn man Wohlstand hat, dann kann man sich das Game kaufen und ja, der ist mal besser drin. Seine wunderschöne Erklärung. Ah, what a Sohn! Kurz vor dem Hund, ich wollte noch zeigen, wie so ein Dreckshund aussieht. Ich muss einen Abschuss im Sprung erreichen. Dann bekomme ich Vorrat. Das ist das neue Vorratssystem für die, was interessiert. Also ich muss sagen, die Vector ist die Waffe, die ich bis zum meisten gespielt habe, und die geht ganz gut an, also sie gefällt mir auch relativ gut. Und ja, irgendwie Zähigkeit habe ich bis jetzt noch nicht gefunden, ich weiß gar nicht, ob es etwas wie Zähigkeit gibt als Perk, und es wäre jetzt ehrlich gesagt etwas, was ich mir recht würde wünschen. Weil, zum Beispiel Black Ops 2 hast du einfach ohne Zähigkeit nicht können spielen. Oder auch nicht gut, ich habe mir Mühe gehabt. Aber ja, jetzt scheint es halbwegs zu gehen. Und auf mein 46-16 bin ich auch recht stolz, obwohl ich dort leider kein Juggernaut habe bekommen. Also Juggernaut, das ist so 10er Killstreak, ich weiss nicht, wie es heisst, glaube, Maniac. So wie das Lied Maniac. Und Dreck. Blendgranate. Ja, dort. Auf jeden Fall, der Juggernaut wäre ein 10er Killstreak und ich bin nach 9 gestorben. Und ich meine, ja, klar, kann man eigentlich akzeptieren, wenn man beachtet, dass ich bis jetzt erst etwa 6, 7 Spiele habe gespielt. Aber ich hoffe, das wird ich schon noch irgendwann herbekommen in meiner langlebigen, riesen erfolgreichen Call of Duty Ghosts Karriere. Und ja, sehen wir dann. Die Sprinten dürfte von mir aus ein bisschen länger sein. Der ist jetzt beschäftigt mit Satcom zerstören, das ist natürlich gut. Aber Bravo! Ja, aber säckle doch nicht an B vorbei, wenn wir B verlieren, hure Dumme! Ja, auf jeden Fall, ich weiß nicht, wie viele Videos in nächster Zeit zu COD Ghosts werden kommen. Wie gesagt, ich will nicht einfach irgendwas Zeug rausgammeln, also ich will schon eine anständige Idee haben und eine anständige Serie. Aber das werdet ihr dann auch merken, dass eine Serie wird kommen. Ich mache dann auch noch ein Video plus um Minuspunkte, wo ich einfach plus Minuspunkte aufliste so. Und ja, viel mehr wird auch in nächster Zeit nicht dazu kommen, ausser ich habe Idee oder ihr habt eine Idee und da seid ihr jetzt gefragt, lol, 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 warum habe ich den? Und da seid ihr jetzt gefragt und dann könnt ihr einfach in die Kommentare schreiben, ja, ich habe eine super Idee, wow. Eine Idee, die weltbewegend ist, eine Idee, wo man ein Patent dafür sollte. Lol, der hat einen Knife Juggernaut, jetzt check ich's. Das ist eben der Juggernaut, den ich gemeint habe. Auf jeden Fall, eben, schreibt jetzt einen Kommentar, wenn ihr eine weltbewegende, millionenwerte Idee habt. Nein, dann schreibt es nicht, dann macht selber Videos. Auf jeden Fall bringe ich jetzt gerade gar nichts mehr her, wie ihr seht. Aber ja, das Spiel ist jetzt eh gleich fertig und dann habt ihr so ein bisschen etwas zu COD Ghosts gesehen, wenn es das erste Video ist, wo ihr seht, was ich eigentlich stark bezweifle, aber das erste Video von mir. Mein erster Eindruck ist eher negativ als positiv, aber man kann es spielen, sagen wir so. Ja, ich werde noch schauen, vielleicht wird sich meine Meinung auch noch ändern in den nächsten Tagen. Aber das sehen wir ja dort, das Spiel ist jetzt fertig. Natürlich noch einen schönen Jumpshot hergelegt in einen richtigen Noob. Normal GG herschreiben und dann würde ich sagen, wir sehen uns im nächsten Video wieder. Ich weiß noch nicht, was es wird sein. Vielleicht BF3, vielleicht BF4, vielleicht Black Ops 2, vielleicht COD Ghosts, mehr weiß es nicht. Bis zum nächsten Mal, schreibt einen Kommentar, Bewertung nicht vergessen, wenn ihr eine Bewertung wollt da lassen, und in dem Fall bis zum nächsten Mal. Tschüss zusammen.